Maelo Berndeutsch Parodie. Wenn ich von allen Leuten Parodie mache, müssen natürlich auch Leute von mir Parodie machen. Nicolas Probst, ich bin gespannt auf Parodie. Ich habe sie schon gesehen, aber ich wollte es jetzt nochmal sehen. Let's go! Achtung, das nachfolgende Video ist nicht für Zuschauer geeignet, die nicht mit dem Maelo im Content vertraut sind. Betrinkst dich mit Energy von Brit Garantie. Dominierst YouTube schweizweit, Sonne, unsere Galaxie. Alkohol macht fett, Rauchen macht dich krank. Ich bin nur ein Kiffer, Gott sei fucking Dank. Schönes Lied, der Kommentarsong vom Jensen und dem Marcus. Aber ist vielleicht ein bisschen lang eingeblendet. Du hast jetzt schon 23 Sekunden, aber es fährt jetzt gerade an, aber ist vielleicht ein bisschen lang eingeblendet. Was reimt sich auf 5, 5, nichts? Fick dich ins Knie. 24/7 am Worken. Das bin ich. Das bin ich. Nati im Lift nur am Twerken. Mag nebendran. Ja, aber mache ich das wirklich? Am Anfang vom Stream bin ich so verloren, so. Mache der hier da so. Hä? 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 Mache ich, bin ich wirklich so Dulli oder was? Aber wenn ja, dann ja, gut getroffen, Digga. Squirten. Adi ist nicht echt, er ist ein kleiner Knecht. Steht noch auf dem Schlauch wie ein Feuerwehrmann in schlecht. Ey, Rigel, Ragel, Rugel. Der Markus. Ja, moin, salut zusammen, wie geht's mir? Ich mache aber ein bisschen so euphorischer. Nicola, ein bisschen mehr hättest du schon können Mühe geben. Ich starte nicht so ins Video hier. Warte, so mit dem. Am Handy bin ich fast nie. Ich bin auch nicht am Handy, aber ich mache nicht so. Ja, salut zusammen und herzlich willkommen zu einem neuen Stream. Wie geht's euch? Alles gut oder was? Nein, ich mache. Hallo zusammen, hey, ist gut, geht's euch allen gut? Wie geht's euch? Ist wirklich nicht selbstverständlich. Alles gut, alles gut bei euch? Ja, moin, ich sage nur mal alles gut bei euch. Nein, natürlich sympathisch. Man kann sich unterhalten. Gut, merci für die Nachfrage. Ja, der Chat da auf der Seite, ja. Eins in den Chat, wenn es euch gut geht. Ich sehe den Chat irgendwie noch nicht. Ah, Bis jetzt passt's. Ah, jetzt ist der Chat da. Perfekt. Schnell einen Schluck von meinem San Pellegrino Wasser nehmen. Ja, kein Wasser heute. Shit. So, ich habe eine Liste gemacht für heute. Ja, habe ich gemacht heute, ja. Ah, da ist noch etwas für die Uni. Ah, das falsche Dokument. Scheiße, das ist für die. Da ist es, da ist die Liste. Tatsächlich steht heute Nicolas Probst auf der Liste. Und ich würde sagen, wir fangen schon gleich an mit seinem Video. Aditotoro.exe. Schmutz, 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 Schmutz. Freundinnen und von draussen, ganz herzlich willkommen zurück zu einem neuen Video auf meinem YouTube-Kanal. Der liebe Adi Totoro hat sich letztens in einem Video Die Facecam hat dran getroffen. Ich weiß nicht, wie er die rausgeschnitten hat oder so, aber die Facecam ist auf jeden Fall da. über die angeblich so inaktive Schweizer YouTube-Szene lustig gemacht. True. Und hat die ganze Szene auf gerade mal 5 YouTube-Kanal deformiert. Und er hat in diesem Video. Ganz ehrlich, wenn nicht gemerkt hat, dass es ein Witz ist, Schmutz. Raus. Ja, der eine oder Schmutz, das Video, ganz ehrlich, Schmutz. Raus da. Und hier, er hat sogar im Hintergrund, er hat den roten Charlie aufgehängt. Und hier ist der Original Charlie. Also, ja, sympathisch. Man kann sich miteinander auf jeden Fall unterhalten. Andere YouTuber da ein bisschen hops. Das stimmt, mir hat auf jeden Fall ziemlich hops genommen. Oder? Einfach absolut nicht. Wir machen weiter. Genau. Und ich denke, darauf muss einfach. Ja, er ist ein bisschen zu ernst drauf bis jetzt. Nicola, das nächste Mal einfach ein bisschen einen Gang nach oben schalten mit dem Energielevel. Heute ruhiger Stream, heute ruhiger Stream. Und er so. Ja, also, machen wir Nicola Probst Reaction, hat eine Parodie auf mir gemacht. Oder auch einfach absolut nicht. Antwort gekommen. Und ja, wegen dem reden wir heute mal nur über dich, lieber Adi Totoro. Wenn es bei anderen steil bergab geht. Nicola, der Einspieler, Schmutz, Big Mac Band weg, Digga. Bei mir ist nicht Big Mac Band weg, sondern Micha Band weg, Digga. Mein Gott! Geht's beim Adi Totoro doch schon einigermaßen steil bergauf. Das war actually lit gewesen. Aber dann würde ich sagen, schauen wir doch jetzt schnell rein, was hat der Adi überhaupt so berühmt gemacht hat die letzten Monate. Aber ich muss sagen, es ist natürlich nicht so, dass ich dir nicht gönne. Mit den Kopfhörern so. Wo du nicht noch ein bisschen mehr einspielen von mir einbauen, ganz ehrlich. Ich muss irgend so einem YouTuber kopiert worden, weil irgendwie kommt mir das Ganze einigermaßen bekannt vor. Giannis Welt haut 50 Hämmer raus. Giannis Welt. Merci viel, viel, viel mal. Merci Giannis Welt, 50 Franken. Ja, wirklich, unser Top-Donator. Wahrscheinlich ist der Gianni, hat er hier auch gut getroffen. Ja, Gianni, absoluter Ehrenmann hier bei uns im Chat. Hat schon den ein oder anderen Franken rausgehauen. Und auch noch mal eine Mitgliederschaft von Thomas. Thomas, mua, Kuss geht raus. Aber auf jeden Fall müssen wir da schon den Charlie für holen. Da, Charlie, schau. Aber er ist nicht ganz getroffen, warte schnell. Er ist nicht ganz getroffen, warte, Charlie. Der Original Charlie ist hier so abgerundet. Ich weiß nicht, ob man es sieht. Also hier so, unten dran, da ist eine Rundung drin. Einfach, ja, einfach so auf rund angelehnt. Oha, Digga. Der Typ im Spiegel, der sieht ja hure gut aus. Die Witze, die kommen von Mal zu Mal schlechter. Ihr seht mich selber im Spiegel. Auf jeden Fall, mua, Kuss geht raus an Gianni. Ja, Und auf jeden Fall. mal den Charlie Emoji Chat. Wir machen weiter. Chat. Ich bin asynchron. Ja, der Asynchron-Joker auch noch müssen kommen. Nein. Mann, ich so verloren bin jedes Mal, ich bin jedes Mal verloren. Ganz ehrlich, was soll die Scheiße? Jetzt sollte ich, glaube ich, besser sein. Chat, ist gut. Eins in den Chat, wenn es nicht mehr asynchron ist. Wir machen weiter. Mein Video wirklich, mein Stream wirklich jedes Mal kommt offline genommen. Ey, ey, nein, was ist das, was ich, nee, ja, hey, komm, mach. Das wäre vielleicht etwas vom Mond, aber wie verschissen kann man eigentlich aussehen? Sieht doch gut aus, oder? Jetzt mal ganz ehrlich, unter uns. Ich sehe doch gut aus unter uns, oder?